Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video bei Mel B. Channeling. In diesem neuen erleuchtenden oder erhellenden Video lade ich dich auf die Entdeckungsreise der einzelnen Dualseelenstufen ein. Erforsche und enträtsle mit mir die verschlungenen Stufen dieser mystischen Twin Flame Verbindung. Von der ersten Begegnung, der intensiven Anziehung und dem seelischen Erkennen werden wir tief in die transformativen Phasen eintauchen, die Twin Flames durchlaufen. Entdecke das Wachstum, die Herausforderungen und die endgültige Vereinigung, die auf diese bemerkenswerten göttlichen Verbindungen wartet. Du wirst ein tiefes Verständnis für jede Phase der Twin Flame Journey gewinnen und wir beleuchten die Prüfungen und Lektionen, die während der Trennung in Anführungszeichen, zu bewältigen sind, das Wachstum, das durch innere Arbeit erfahren wird und die freudige Wiedervereinigung, die dann folgt. Entdecke die Bedeutung der Dynamik von dem Läufer. Auch oft wird er ja als Divine Masculine bezeichnet, also der sogenannte Runner, und dem Verfolger Divine Feminine, also dem Chaser, den göttlichen Zweck hinter jeder Phase und die unschätzbaren Lektionen, die du auf diesem außergewöhnlichen Weg des spirituellen Erwachens lernst. Einen noch viel intensiveren Einblick in den gesamten Prozess, das Teilen meiner Weisheit über den Prozess und Unterstützung, wie du am leichtesten und geschmeidigsten durch den Prozess kommst, gibt es im Twin Flame Online Videokurs Die Schlüssel zur Union. Tauchen wir jetzt in die einzelnen Phasen ein. Ich wünsche dir ganz, ganz viel Freude. Stufe Nummer 1 ist das Erkennen und das vorübergehende Erwachen. Beide haben das Gefühl, dass sie den einen getroffen haben. Es ist tatsächlich ein gegenseitiges Gefühl. Beide teilen ihre Erfahrungen miteinander und fühlen sich einander sehr, sehr nah. Es ist ein Gefühl, wie im Paradies zu sein. Dann kommt auch schon die Stufe Nummer 2, die sogenannte Prüfung. Das Paradies aus der ersten Stufe und das anfängliche, vorübergehende, spirituelle Erwachen beginnt zu verblassen. Das Ego beginnt wieder aufzutauchen und dieses Mal sehr, sehr stark. Eine oder beide Twin Flames versuchen, ihre Beziehung an das alte Modell der Liebe anzupassen. Paarbeziehungen und Beziehungen in Übereinstimmung mit ihren eigenen Ego-Wünschen und ihren erlernten Glaubenssystemen. Diese Programmierungen sind stark und tief verwurzelt und das bringt Konflikte und auch Ängste hervor. Die beiden Twin Flames beginnen ihre Beziehung und die Art und Weise, wie sie ihnen dient, in Frage zu stellen. Probleme und Zweifel beginnen sich einzuschleichen und die beiden Geliebten werden kritisch und misstrauisch. Der hauptsächliche Sinn dieser Testphase besteht darin, die Konflikte und überholten alten mentalen Konzepte über Beziehungen an die Oberfläche zu bringen, damit sie für immer geklärt werden können. Dann kommen wir zu Stufe Nummer 3, das ist die sogenannte Krise. Die Krise der Twin Flames besteht darin, den Geliebten abzulehnen. Sie müssen entweder das Ego vollständig ablegen
oder Selbstachtung, Selbstliebe entwickeln. Doch es ist nicht so einfach, die identitätsbasierte Programmierung, also das Ego, abzulegen. Es gibt da Sturheit auf der einen Seite und Angst oder Depression auf der anderen. Aber beide Twin Flames leiden und wünschen sich einen höheren Ausdruck der Liebe anzunehmen. Trotz der Angst und den einzelnen Zyklen von kleinen Trennungen, die dann kommen die beiden Twin Flames auf natürliche Weise zusammen, um sich zu verbinden und zu beichten, was sie denn belastet hat. Das ist Vergebung und Liebe. Und die Angst kann die Oberhand gewinnen und es kommen dann viele Trigger und auch chronische, dysfunktionale, emotionale Muster zum Vorschein. Und der beste Weg, diese Trigger loszulassen, besteht darin, bei den auftauchenden Mustern präsent zu bleiben, sie zu beobachten, sie anzuerkennen und dann vollständig loszulassen. In der 4. Stufe kommen wir dann zur Runner-Chaser-Dynamik oder auch die Dynamik des Weglaufens und des Hinterherrennens. Beide tun das übrigens, denn das menschliche Ego hat Angst vor dem Unbekannten. Das alte Ego, das so lange funktioniert hat und hier nicht in der Lage war, durch die Twin Flame Liebe, sagen wir mal, stark zu bleiben, beginnt dann nach tieferen emotionalen Verletzungen zu suchen, die tief im Unterbewusstsein verborgen sind. Diese tief verwurzelten Ängste helfen dem Ego, sich noch zu verankern, wodurch dann der Schmerzkörper entsteht. Das Ego sucht nach besseren Überlebensmechanismen wie Wut, Manipulation, Verurteilung, Widerstand und auch Bestrafung. Und es gibt zwar eine natürliche Anziehungskraft und ein unzerstörbares Band zwischen den Twin Flames, aber auch ihre negativen mentalen Muster sind tief verwurzelt. Ein oder beide Twin Flames werden emotional und mental von tiefem Schmerz überflutet und durchleben Gefühle der Ablehnung, der Verlassenheit auf Seelenebene. Der Schmerz, der so unerträglich ist, der führt dazu, dass sich ein oder beide Twin Flames körperlich zurückziehen und die Kommunikation miteinander blockieren. Sie versuchen sich vor den Ängsten wie Ablehnung, Liebeskummer, Verrat und auch Verlassenheit zu schützen, was dann zu diesem sinnlosen Spiel des Weglaufens und Hinterherlaufens führt. Also der eine zieht sich zurück und der andere geht immer wieder auf den anderen dann zu, läuft ihm quasi hinterher. Und unwissentlich tauschen die Twin Flames die Rollen und verstehen dann so auch die Seite des anderen. Der hinterherläuft, ist nicht in der Lage zu akzeptieren, dass die Ursache oder die Angst in ihm selbst liegt und dass er sich zuerst auf sich selbst konzentrieren muss, um seine Selbstachtung und seinen Selbstwert zu steigern. Der wegläuft, gibt dem anderen die Schuld für seine Unsicherheiten, seinen inneren Schmerz und die
ständigen Probleme zwischen den beiden. Doch auf dieser Reise erkennen beide das Wesen von Wahrheit und Illusion besser. Beide erkennen, dass wir alle unsere eigene Realität mit der Art und Weise erschaffen, wie wir denken. Das heißt, Angst führt zu einer angstbasierten Realität. Beide lernen für alles, was in ihrem Leben geschieht, die Verantwortung zu übernehmen. Und der Sinn der Dynamik zwischen dem Runner und dem Chaser, also dem Hinterherläufer und dem Wegrenner, ja, ist, beide zur Heilung und Reifung ihres spirituellen Körpers zu Gott zu treiben. In der 5. Stufe kommt die Kapitulation oder auch die Aufgabe, die Hingabe. Und das ist die Phase, in der die Twin Flames etwas über den Glauben lernen und wie sie den Glauben in ihrem Leben und in ihren Beziehungen anwenden können. Das Ergebnis und die Richtung der Beziehung wird Gott überlassen. In vollem Glauben und Vertrauen, dass die Union unter göttlichem Schutz steht. Es wird also akzeptiert, dass das, was am besten ist und für die endgültige physische Harmonisierung oder Balance bestimmt ist, zu seiner eigenen Zeit eintreten wird. Beide Twin Flames müssen die Erleuchtung erreichen, um in der physischen Welt zu harmonisieren. Dem, der wegläuft, dem Runner, wird der Raum und die Freiheit gegeben, sich in seinem eigenen Tempo und auf seine ganz eigene Weise zu entwickeln. Und in diesem Stadium kehrt dann die Frequenz des Mitgefühls zurück und hält sich dann selbst aufrecht. Der hingebungsvolle, aufgebende Twin Flame, der hält einen Raum im Herzen für seinen Geliebten oder seine Geliebte, also den anderen Twin Flame, während er das Leben auf dem Weg zu einem erleuchteten Menschen vollständig erforscht. Es ist im Prinzip, als würdest du dein Leben neu lernen. Das kann eine Zeit sein, in der er dann seine bedingungslose Liebe in Schreiben, Kunst, Musik, Lehren oder in irgendeinem anderen kreativen Ventil kanalisiert. Und der Sinn dieser Phase ist es, die Seele zu befreien und das Ego loszulassen und oder halt den Selbstwert zu entwickeln. Dann die regelmäßige Verbindung, also tatsächlich so eine Standleitung, die regelmäßige Verbindung, die Standleitung zu Gott und die Kommunikation mit Gott zu entwickeln, weiter auszubauen. Vollen Glauben und volles Vertrauen in Gott, die Quelle oder das Universum eben zu haben. Und dann geht es in die 6. Stufe. Das ist dann, sagen wir mal, die Strahlkraft. Ja? In dieser Stufe stirbt das Ego und die Energie der Gotteskraft übernimmt dann den Körper.
das ist das vollständige spirituelle Erwachen, das ist die vollständig erwachte Göttlichkeit. Das ist das Stadium oder die Stufe, in dem man göttliche Liebe ausstrahlt, anstatt nach romantischer Liebe zu suchen. Ja? Der emotionale, mentale und spirituelle Körper des sich hingegebenen Twin ist zur vollen Reife gelangt. Also der Twin ist sozusagen erwachsen. Und es entstehen dann neue kreative und auch heilende Fähigkeiten, die dann in den Dienst anderer gestellt werden. Dann kommt Stufe Nummer 7. Das ist dann die Harmonisierung oder der Ausgleich, also die Balance, das Ausbalancieren. Beide Twin Flames sind erwacht und kommen im Physischen zusammen, um ihre neu entwickelten Energien dann anzugleichen. Ihre Energien fließen in der neuen Dynamik und ihre Herzen sind vereinigt. Beide Twin Flames haben bedingungslose Liebe füreinander und beeinflussen auch andere, ihre Herzen zu öffnen. Und der Sinn dieser Stufe, der ist, ihren Auftrag der Twin Flame Union zu erfüllen. Und zum Abschluss noch so ein kleiner Hinweis: Sieh diese Stufen nicht als starr, also nicht als komplett fest, denn du kannst in den Stufen wechseln. Manchmal können 2 Stufen oder 3 Stufen gleichzeitig stattfinden. Am Ende deines Prozesses wirst du alle diese Stufen vollkommen verstehen. Und das tatsächlich nicht egomäßig, also verstandesmäßig, sondern es ist ein inneres Verstehen. Du wirst diese Stufen selbst erfahren haben und du wirst sozusagen deinen Schulabschluss gemacht haben. Ja, du kannst jetzt hier anhand der Stufen für dich selbst abgleichen, wo stehst du, das Ganze nochmal für dich Revue passieren lassen, nochmal für dich einen inneren Abgleich machen. Und ich freue mich, dass du bis hierhin dran geblieben bist. Ich freue mich über jedes Like, jedes neue Abo und ich freue mich auch, wenn du dieses Video mit anderen teilst, denn vergiss nicht, wir alle sitzen im gleichen Boot. Ich wünsche dir jetzt noch ganz, ganz viel Freude bei allem, was du machst. Von ganzem Herzen alles, alles Liebe, deine Mel. Tschüss!